Ja, Ausbildung machen wir eigentlich seitdem es die Firma gibt. Ausbildung ist wichtig, Ausbildung ist die Zukunft. Nur wenn man eigene Menschen ausbildet, kann man auch irgendwo darauf bauen, dass man sie dann nachher integriert und möglicherweise neue Mitarbeiter gewinnt. Heute haben wir die schöne Gelegenheit, Felix, der im vergangenen Jahr seine Ausbildung abgeschlossen hat. Wir wollen mal gucken, was er uns erzählt, wie so die Sicht der Dinge aus seiner Perspektive war und wie Ausbildung insgesamt bei Inosoft stattfindet. Herzlich willkommen zum Weekly Talk, dem Videopodcast der Inosoft AG. So, mein Lieber, wie war der erste Tag bei uns? Lampenfieber gehabt? Ja, also ich habe natürlich gedacht, ich komme rein und das fängt direkt an und es geht los, anspruchsvoll, aber im Endeffekt hat sich dann herausgestellt, dass nachdem ich Leute kennengelernt habe und meine Einführung bekommen habe, dass ich eigentlich den ganzen Tag SOPs lesen. Also SOPs sind Unsere Standard Operating Procedures. also das Regelwerk, mit dem sich jeder, insbesondere auch Entwickler, auseinandersetzen muss. Wie entwickle ich überhaupt Software? Was sind Namenskonventionen et cetera? Aber hast du tatsächlich gedacht, es geht gleich los im Sinne von: „Hey, ich kann entwickeln, bis es kein Morgen mehr gibt“, oder? Also, ich muss zugeben, ja, also ich dachte, ich komme rein und vielleicht kriege ich 'ne also 'ne Übungsaufgabe oder so was, aber ich dachte, am ersten Tag geht's erst mal darum, sich zu beweisen, aber es ist nicht wirklich. Du bist ja quasi nicht unmittelbar nach dem Abitur, ins Berufsleben gesprungen, sondern hast ja erst 'n Studium begonnen. Warum hast du dann aufgehört? Also, ich habe schon relativ schnell ich habe ja nur ein Semester studiert, gemerkt, dass das Studium nicht wirklich was für mich war, grade eben, weil's sehr technisch war und weil Mathe deutlich schwieriger war, als ich eigentlich dachte. Sehr technisch oder sehr theoretisch? Theoretisch. Okay. Und dann hast du gedacht: „Ich suche nach Alternativen.“ Kam dir dann automatisch 'ne Ausbildung in 'n Kopf oder hattest du das sowieso schon mal im Kopf, dass du gedacht hast: „Na, mal gucken, in welche Richtung sich das so entwickelt?“ Also, ich hatte am Anfang die Ausbildung kurz mal in Betracht gezogen, aber relativ schnell dann verworfen, weil ich eigentlich 'n Studium machen wollte. Und dann, als eben das erste Semester nicht so lief, wie ich's gerne hätte, dachte ich mir, ich ziehe die Ausbildung wieder in Betracht und habe angefangen zu suchen. Warum wir? Weil's mit eins der besten Angebote war, was, es gab. Aber jetzt nicht finanziell, sondern, Angebote im Sinne von, wie soll man sagen, fachliche Ausrichtung? Alle Auszubildende kriegen ja irgendwo überall das Gleiche, Ja, also, Geld? insgesamt, also, da ging es natürlich darum, was macht die Firma eigentlich? Wir machen ja sehr viele verschiedene Dinge, was mich interessiert hat, weil ich nicht genau wusste, in welche Schiene ich gehen möchte. Und dann, auch zum Beispiel Lage. Das ist relativ nah von dort, wo ich wohne. Und dann dachte ich, als ich die Beschreibung gelesen habe, dachte ich, das klingt überzeugend und habe mich beworben. Bin ich gespannt, wenn wir nachher zum Fazit kommen, ob dann die Welt, wie du sie jetzt siehst, dem entspricht. Also, ob du quasi jetzt einfach nur hier geblieben bist, weil du nun jetzt da bist, oder ob es tatsächlich dann mit den Arbeiten und mit der fachlichen Ausrichtung zu tun hat. Nun ist ja Ausbildung zweigeteilt. Einmal findet in der Firma statt, im Unternehmen statt und dann in der Berufsschule. Wie hast du das erlebt? Also, wie sozusagen die Inhalte, die man nun mal erlernen muss, damit man irgendwann vor dem Prüfungsausschuss dann seine Prüfungen bestehen kann. Wie hast du diese Inhaltsvermittlung wahrgenommen? Also, ich muss zugeben, dass die Berufsschule war nicht so überzeugend. Es gab viele Fächer, die keinen wirklichen Fachbezug hatten, wo ich mich gefragt habe: „Warum machen wir das eigentlich?“ Jetzt, Zum Beispiel? Sport und Ethik, Hoch. ähm, auch Englisch. Englisch ist sehr wichtig für uns. Realschule, sechste Klasse Englisch, das würde ich sagen, bringt einen meistens nicht so weiter. Also, das war das Niveau auf der Berufsschule verglichen mit der Realschule 6. Klasse, willst du damit sagen? Genau. Oh. Also, der Unterricht sah dann so aus, dass es 'n Text gab und dann hat man abwechselnd 2 3 Sätze gelesen. Also, da wurde nicht wirklich irgendwas, wirklich vermittelt oder Englisch, gelehrt. Ja, und ihr habt dann wirklich Sport in kurzen Hosen und in Turnschuhen im Turnbeutel gemacht, oder wie? Ja, genau. Hm. 'N bisschen Fußball gespielt, Volleyball, solche Sachen. Und inhaltlich? Ich meine, es gibt ja dann, tatsächlich, wie sagt man, so 'n fachlichen Teil. Genau. Der fachliche Teil war besser, aber, vieles davon hat mir auch nicht gebracht. Also, grade jetzt, im Abitur hatte ich Informatik und alle Inhalte, die wir in der Ausbildung gemacht hatten, hatte ich in irgendeiner Form schon
in meinem Gymnasium gemacht, so Geld, dementsprechend hätte ich mir das meiste davon sparen können. Das, was ich sagen würde, was wirklich hilfreich waren, da wäre eher so was in Richtung Povi und, Berufsrecht und solche Sachen und auch ein bisschen, in die Richtung, technisch, Informatik und Projektstruktur. Das hat so ein bisschen geholfen, aber wirklich tief ging es bei den Sachen auch nicht. Wir stellen uns vor, wir haben 10 Themen. Wie viele würdest du dann streichen wollen, wenn du sagen würdest, das ist der Rest ist, also im Sinne von, was ist gut und was ist überflüssig? Ich würde es andersrum sagen, wirklich gut fand ich vielleicht 2 von 10 und der Rest müsste entweder tiefer gehen, anspruchsvoller sein oder dann in der Tat gestrichen werden. Wie haben die anderen Mitschüler das, wahrgenommen? Ich meine, du kommst ja jetzt bist 'n Informatikstudent, kommst aus einer IT-Firma, da sitzen ja nun auch Schüler oder Auszubildende, die jetzt in einem eher normalen Betrieb unterwegs sind. Haben die das auch so wahrgenommen oder waren die Lerninhalte für die dann wertvoll, gut oder haben sie das erste Mal mit zu tun gehabt? Also, ich würde sagen, es ist durchwachsen, weil natürlich die Ausbildung können viele verschiedene Leute anfangen, Menschen, die schon Berufserfahrung haben, Realschulabschlüsse. Ich glaube, sogar mit einem Hauptschulabschluss kann man, die Ausbildung anfangen. Deswegen glaube ich, dass für manche Leute war das recht hilfreich, gerade für die, die keine Vorerfahrung hatten. Die haben dann viel aus den Informatikfächern mitgenommen und auch, glaube ich, sogar ein bisschen aus dem Englischunterricht. Aber wie gesagt, Fächer wie Sport und Ethik, die egal aus welcher Schiene man kommt, glaube ich, bringen einen für den Beruf relativ wenig. Und wie haben wir es besser gemacht? Ich meine, das ist ja der andere Teil. Wie war wie soll man sagen, die Ausbildung oder das Training bei uns? Also, ich würde sagen, man hat viele Freiheiten hier. Das kann man natürlich gut sehen. Würdest du sagen, es hat 2 Facetten? Genau. Man kann es gut sehen, man kann schlecht sehen. Insofern, wenn man natürlich den Willen hat zu lernen und gerne experimentieren möchte, hat man viele Optionen auch, ähm, Einfluss darauf zu nehmen, in welche Richtung es geht, was ich sehr gut finde. Andersherum, wenn man jetzt, 'n bisschen faul ist oder vielleicht auch diese Struktur gerne hat, dass einem vorgegeben wird, was man macht, dann kann es natürlich auch sein, dass man es eher negativ sieht, dass man so viele Freiheiten hat. Weil die Freiheiten, das kann man ja so sagen, es gibt bei uns jetzt niemanden, der jetzt jeden Tag neben euch sitzt und quasi die innerbetriebliche Ausbildung macht. Dafür sind wir zu klein. Das heißt, ihr seid dann schon ein Stück weit ihr wart ja zu zweit ein Stück weit auf euch allein gestellt gewesen, um euch dann mit Inhalten auseinanderzusetzen. Aber es gab zumindestens 'n fachlichen oder technischen Ansprechpartner, wenn's mal Probleme gab, Genau, oder? Ansprechpartner gab's immer. Also, es wurde immer betont, Fragen stellen und wenn irgendwas unklar ist, abklären. Das ist auch so 'n bisschen, was ich da meine mit diese Freiheiten. Es ist nicht so, dass man einfach hingesetzt wird und gesagt: „Ja, jetzt, mach mal irgendwas“, sondern es ist eher so, dass man hat die Chance, frei zu arbeiten und dann muss man selber für sich entscheiden: „Okay, wann stelle ich Fragen, wann spreche ich auf irgendwas an?“ Wenn du an die Vielfältigkeit denkst, die dich ja dazu bewogen hat, bei uns da irgendwo anzufangen, Vielfältigkeit hinsichtlich der Themen. Hat sich das dann auch in der Ausbildung so dargestellt, dass du viele Themen kennenlernen konntest und damit umgehen lernen konntest, um dann vielleicht daraus abzuleiten, wie es weitergeht? Ja. Oh, Also, ich würde schon sagen, dass ich viele verschiedene Sachen ausprobiert habe. Also, von jetzt, Webseiten zu Power-Apps, zu Python-Entwicklung, Webentwicklung, habe ich schon viele Sachen ausprobiert. Natürlich gibt es noch viel, viel mehr, was man machen könnte. Aber ich würde sagen, für eine Ausbildung habe ich schon, viele Sachen und auch relativ auch tief, mitbekommen. wenn man so Ausbildung auf dem Bau macht früher, dann durfte man ja quasi als Auszubildender immer morgens das Frühstück holen und den Bierkasten bereitstellen. Ist es hier auch so, dass man quasi als Auszubildender dann auch Tätigkeiten machen muss, die jetzt nicht unbedingt zum Ausbildungsbild gehören? Jein. Also, ich würde sagen, es gibt natürlich immer so Sachen, die ich würde nicht sagen, dass es nichts mit dem Ausbildungsbild zu tun hat, aber dann gibt's natürlich so Sachen, die man dann als Auszubildender macht, weil man mehr Freizeit hat als, vollständige Mitarbeiter. Und das kann ich natürlich nachvollziehen. Ich habe die Sachen noch relativ gerne gemacht, also, zum Beispiel die Vorstellung für die virtuelle Synagoge. Was ja nicht unbedingt vergleichbar ist mit Frühstück holen, sondern das ist ja schon Kundenkontakt und sich Genau. repräsentieren und Dinge transportieren. Und wenn ihr das als Auszubildende gemacht habt, dann hat man euch ja auch ein Stück weit Verantwortung gegeben, damit dann mit dieser Aufgabe adäquat umzugehen. Definitiv, deswegen meinte ich ja, dass es, trotzdem was mit der Ausbildung zu tun hat, weil man dann diesen Kundenkontakt hat. Und auch gerade jetzt, wenn man darüber nachdenkt, dass ich Consultant bin, dieser Kontakt und das Präsentieren relativ, gut üben konnte.
Und definitiv haben wir Vertrauen bekommen. Ich meine, wir sind ja auch, dann auf Messen gefahren und sowas, um die Innosoft zu repräsentieren. Das heißt, es war nicht schlecht. Im Titel steht ja das Wort Verantwortung. Ich habe gerade eben auch das Wort Verantwortung benutzt. Wann hast 'n das erste Mal gemerkt: „Ups, hier zählt meine Arbeit wirklich“ oder hier oder wenn ich einen Fehler mache oder hier wirkt das, was ich tue, auch wirklich nach außen und das könnte eben ja, wie man eben Verantwortung definiert, dass das vielleicht mal nicht so gut geht. Wann hast 'n das erste Mal gemerkt? Ich würde sagen, das erste Mal, als ich ein Kundenprojekt bekommen habe, wir haben damals, eine Website erstellt und wir sollten Mockups, erstellen und da haben wir in einen unserer Entwürfe ein Kontaktformular eingebaut. Wäre natürlich gut gewesen, sich vorher Gedanken zu machen, wie macht man sowas? Gut, ja, schönes Beispiel. Aber das war ja tatsächlich auch interessanterweise, da wart ihr zu zweit als Auszubildende und habt dem Kunden dann die Lösung präsentiert, oder? Das heißt, man hat euch ja da auch durchaus das zugetraut, dann keinen, ich will sagen Unsinn, aber dass er eben durchaus fundierte, Aussagen machen konnte, dass man euch das zugetraut hat. Genau, also das fand ich auch, sehr gut. Es gibt ja dann eine Zwischenprüfung, es gibt die Abschlussprüfung, die aus einer schriftlichen wiederum Prüfung besteht und aus einer Projektarbeit. Kannst du mal kurz in 2 Sätzen erläutern, welche Aufgabe in deiner Projektarbeit bewältigt wurde? Ich habe für meine Projektarbeit eine iOS-App erstellt, die das oder ein Prototyp für eine App eigentlich, die dazu da sein sollte, dass man seine Plätze buchen kann, seine Arbeitsplätze für so ein hybrides Arbeitsplatzsystem. Mhm. Was war dabei das Anspruchsvollste für dich? Ich glaube, das Anspruchsvollste dabei war die Konzeption, dass man wirklich einschätzen kann, wie viel macht man eigentlich in der Projektarbeit selbst. Weil wenn man, den Freiraum hat, sich einfach hinzusetzen und so lange daran zu arbeiten, bis es funktioniert, das ist ja relativ einfach. Aber wenn man vorher vorgegeben bekommt: „Okay, du hast so viele Stunden, überleg dir mal, wie lange du brauchst“, dann muss man ja wirklich jeden Schritt definieren und sich genau überlegen und einschätzen können, wie das dann am Ende aussehen wird. Irgendwann stellt sich ja dann die Frage: Bleibe ich in dem Unternehmen? Wie stellt sich das Unternehmen mir gegenüber dar? Kriege ich ein Angebot? Wie war das bei dir? Hast du selbst das Gespräch in Gang bekommen? Haben wir dir ein Angebot erstellt? War das früh oder wie ist da der Ablauf gewesen? Also, wenn ich mich recht erinnere, habe ich das ungefähr ein halbes bis 3/4 Jahr vom Abschluss angesprochen, dir gegenüber sogar. Und das ging dann relativ schnell. Also, ich weiß natürlich dann nicht, was hinter den Kulissen passiert ist, aber dann habe ich, ein Angebot bekommen, 'nen Vertrag, habe mir etwas Zeit genommen, um mir zu überlegen, ob ich den Vertrag annehme und habe mich dann im Endeffekt natürlich dann entschieden, hier zu bleiben. Natürlich. Also, das heißt ja, sagen wir mal so, du strahlst es ja aus, dass du irgendwo mit der Situation, so wie das jetzt sich darstellt, dass du zufrieden bist, sonst würdest du ja auch nicht hier vor der Kamera sitzen. Das will jetzt vielleicht niemand da draußen wirklich hören, aber was war dann auch unsere Botschaft bezogen auf das Übernahme oder auf das Angebot und das Ergebnis deiner Prüfung? Also, ich glaube, ich kann natürlich den genauen Wortlaut mich nicht dran erinnern, aber als ich das Ganze angesprochen habe, meintest du irgendwie sowas in der Richtung von: „Sehr gerne. Von mir aus gibt's kein Problem.“ Das heißt, war dann sehr, also, ich sage mal, im Prinzip schon geklärt. Dann ging's ja nur noch um den Vertrag selber. Und, was die Abschlussprüfung angeht, hast du mir eigentlich auch relativ wenig Druck gemacht. Du meintest ja: „Ja, ich weiß, dass es klappen wird.“ Was wäre passiert, wenn du durchgefallen wärst? Hätten wir das Angebot zurückgezogen? Ich glaube nicht. Ganz sicher nicht. So, wenn wir dann 2 Jahre war ja die Ausbildungszeit, verkürzt wegen Abitur, glaube ich, oder? Normalerweise ist sie ja 3 Jahre, 2 Jahre. Dann hat man ja sozusagen so 'n gewisses Image in so 'ner Firma. Man ist der Azubi. Wie ist das dann, wenn man ab dem ersten Tag nach der Prüfung dann nicht mehr Azubi ist, sondern Angestellter? Wirkt das dann noch irgendwie nach? Muss man sich dann irgendwie häuten oder hat sich das anders angefühlt? Haben die Kollegen anders mit dir sind die anders mit dir umgegangen? Also, ich würde sagen, man hört ja so immer Horror-Stories, dass man dafür immer der Azubi ist oder sowas. Würde ich nicht sagen. Also, ich verstehe mich mit meinen Kollegen sehr gut. Es gibt natürlich dann, kurz nachher noch sowas wie ein paar Kommentare oder sowas, so witzig gemeint, so und auch witzig angekommen.
Aber ne, man ist dann 'n vollwertiges Mitglied und, man muss sich nicht, dann irgendwie streiten oder beweisen. Hat sich von den Verantwortlichkeiten was verändert? Also, wenn du jetzt bist ja sachte mit Verantwortlichkeiten dann konfrontiert worden, dann gab's Kundenkontakt. Wenn du jetzt als Berater oder als Entwickler, egal in welcher Rolle du da unterwegs bist, sind das andere Verantwortungen? Ich würde nicht sagen andere Verantwortung, ich würde einfach sagen mehr und auch, ungeschützter. Gut ausgedrückt, ja. Das heißt, du bist direkter auch mit Kunden in Kontakt und das, was du sagst, deine Arbeitsergebnisse fließen unmittelbar dann in Projekte ein. Und dann kann natürlich der Druck oder die Anforderung 'n bisschen höher sein, ja. Das stimmt, aber ich muss sagen, dass der Übergang sehr angenehm war. Das ist nicht so, dass man dann einfach ins kalte Wasser geschubst wird und, hier hast du dein Kundenprojekt, du bist auf dich alleine gestellt, sondern man wird, richtig in das Projekt eingearbeitet. Man hat immer Ansprechpartner und, selbst wenn man dann zum Beispiel mal alleine 'n Kundenmeeting hat, ähm, ist es eigentlich auch relativ angenehmer. Es gibt nicht diese, Feuerproben, die man sich normalerweise vorstellen würde. Du strahlst deshalb ist die Frage eigentlich rhetorisch, du strahlst ja schon irgendwo ab, dass du zufrieden bist mit dem Werdegang und dich ja einigermaßen wohlfühlst. Trotzdem ist, wenn du zurückblickst vom ersten Tag, wo du hier angefangen hast mit dem Werdegang und da, wo du jetzt stehst, ist das so gelaufen, wie du's dir dann vorgestellt hast? Besser oder schlechter? Das stellt natürlich voraus, dass ich 'ne klare Vision hatte, wie es ablaufen wird. Ich hatte eher so 'ne Idee. Ich dachte, ich mache 'ne Ausbildung, finde während meiner Ausbildung eine Nische, Gut. etwas, wo ich mich richtig reinsteigern kann. Und in dem Fall würde ich schon sagen, dass es anders gelaufen ist, als ich eigentlich dachte, weil ja doch, es relativ viele verschiedene, Aufträge gibt und Aufgaben. Und ich würde aber sagen, mittlerweile habe ich 'nen, ich sage mal, 'n recht schönes Projekt gefunden, 'n, recht schöne, Technologie, der ich mich widmen kann und finde es doch recht angenehm. Was würdest du den Menschen da draußen raten, wenn es darum geht, eine Empfehlung abzugeben, sich hier zu bewerben? Gut, die Bewerbung ist das eine, aber was sollten die idealerweise mitbringen, um hier dann Spaß an der Arbeit zu haben, 'ne Ausbildung zu machen, die zu 'nem guten Ergebnis führt, was dann wiederum idealerweise in 'ne Festanstellung mündet? Also, ich glaube, am wichtigsten wäre, dass man zum einen ein Interesse daran hat, zu lernen. Das, was ich eben schon meinte, dass man so 'n bisschen selber darauf, Einfluss nehmen kann, was man dann hier macht und, wie man lernen möchte. Aber auch, würde ich sagen, 'n bisschen Selbstbewusstsein. Also, wenn man dann, alles, was man macht, hinterfragt und, sich immer unsicher ist, glaube ich, hat man nicht so viel Spaß dann, wie wenn man, lieber auch einfach mal ausprobiert und, willig ist, mal auch 'n Fehler zu machen. Sehr gut, wenn das so weitergeht bei den zukünftigen Ausbildungen, da brauchen wir uns keine Sorgen zu machen. Das war's für heute. Vielen Dank für Ihre Zeit. Bleiben Sie gesund und uns gewogen und bis zum nächsten Mal.